Ella und der Sand der Gefühle. Ella, die Elefantendame, schaute traurig aufs Meer. Ihre großen Augen glänzten feucht. Sie fühlte sich oft allein mit ihrem Kummer. Freunde vermisste sie sehr. Am Strand wollte Ella Ruhe finden. Der Sand kitzelte sanft ihre Füße. Wellen sangen Lieder von fernen Welten, doch Ella hörte nur Stille in sich. Sie baute eine Sandburg mit Muscheln. Jede Muschel stand für einen Freund. Eines Tages, so hoffte sie, würden Freunde ihre Burg besuchen und ihr Kummer würde vergehen. Eine Möwe landete neben Ella. »Warum bist du traurig?«, fragte sie. Ella seufzte tief. »Freunde fehlen mir«, flüsterte sie leise. Die Möwe nickte weise. »Freunde finden ist wie Schatzsuche«, sprach sie. Ella war verwirrt. Ein Schatz am Strand, ihre Augen leuchteten neugierig. Die Möwe lächelte. »Ja, der Schatz sind Begegnungen mit anderen.« Ella spürte Hoffnung in sich. Vielleicht war Kummer nur ein Beginn. Sie beschloss, öfter am Strand zu spielen. Andere Tiere könnten sie dort treffen. Tage vergingen. Ella lernte viele Meerestiere kennen. Ihr Kummer wurde weniger. Sie lachte mit den Wellen, sie tanzte mit dem Wind. Freude fand ihren Weg zu ihr. Eines Tages war die Sandburg voller Freunde. Kummer war wie weggeblasen. Ella erkannte, Freundschaft war der wahre Schatz des Strandes. Nun trug sie ein leichtes Herz. Der Strand hatte ihr Heilung geschenkt. Jetzt herunterladen und jeden Tag neue Geschichten entdecken.